guten tag werte welt wir melden uns aus der zentrale und beginnen heute mit einem neuen game heute wird eine schuld beglichen ich habe an die welt und mich selbst und keine ahnung an wen auf jeden fall starten wir wie es bestimmt schon gesehen habt mit dark souls 3 flüssig flüssig jetzt nicht zu quick hier ja weil der den einfach weggelockt hat also weggelockt der lock on vergangenheit war auf ihn naja direkt er ist er tot alles auf eine karte easy war doch gar kein problem kleiner first try und wir sind tot ich nein ich wollte ihn feierbomben und er kommt einfach auf mich zugeraden sagt was ist das das gibt es nicht man kommt dann wieder nicht weg oh ja gleich schaffen wir ihn sieht gut aus yes we did it oh ich bin all in gegangen wir hätten mich jetzt auch gewöhnen können naja wir haben es geschafft ich habe mich schon wieder sterben wenn es war so knapp der klassiker hier ein bisschen die zitternden hände ach war ein bisschen Adrenalin wir sehen uns hier ciao oh gott oh gott oh gott oh gott mein herz gg danke wir haben sie let's go ja zweiter try heute och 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 und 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 geschafft. Oh, da kommt jetzt noch eine Phase. Ja, es ist Gwinnmusik, ja. Ich... Ich kann nicht beschreiben, wie anstrengend das gerade war. Ich kann's... Ich kann's nicht beschreiben, wie anstrengend das alles war. Das macht mich fertig. Ich hab auch gar nicht mehr geredet fast. Das war einfach so anstrengend, weil ich die ganze Zeit dachte, Scheiße, gleich macht... Also das war meine größte Angst. CM76GG, danke. Das war... Boah. Schlimm. Weil ich auch die ganze Zeit dachte so, er macht diesen Laser jetzt nochmal. diesen Endlos-Laser, der einen gefühlt tötet. Ich hatte so eine grobe Technik auch da... Mh, gut. Wirft er jetzt irgendwas vor uns? Er steht auf. Was ist er da? Ah, er summont so zwei, drei. Was ist er da? Warum sind wir noch hier? Wir sind nur für uns. Every night, ich kann mich fühlen, und meine Hände, sogar meine Finger. Die Körper, die ich verloren habe. Die Freunde, die ich verloren habe. won't stop hurting it's like they're all still there you feel it too don't you I'm gonna make them give back our past that's it